Sühne Rosenkranz, dringende Verbreitung an alle Sühne Kinder, Ziel Bekehrung der armen Sünder. Zu Ehren der Heiligen Fünf Wunden unseres Erlösers machen wir nacheinander fünfmal das Kreuzzeichen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten. Aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zurecht in Gottes, des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns uns, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und fühle uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übelst. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzünder. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Förder unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebe entzünder. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zu Sünden für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein Schmerz auf das Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Aber brahmen mit uns und mit der ganzen Welt. Aber brahmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber brahmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, aber brahmen mit uns und mit der ganzen Welt. Aber brahmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens, opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auf jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bleib in meiner Liebe, Johannes 15, 9-12. Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus, durch unseren König der Barmherzigkeit, sende uns deinen Heiligen Geist. Gott, öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit. Bezeihe uns unsere Sünden, heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen im Glauben, im Frieden, in Liebe auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, um in dir und mit dir eins zu bleiben. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erdnermeisten geliebt. Und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei. Bitte für uns Sünder. Ihr Allerheiligen, besonders ihr Heilige, unsere Heimat, aller heiligen Engel, steht uns bei. Bittet für uns. Heilige Erzange Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe, erbarme dich, unser. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderliebe. Und zu allen deinen Segen. Ein Wunsch. Vielen Dank.